Weihnachten in den USA sind, gell, ihr wisst ja genau, wenn dann Weihnachten rum ist, dann ist der Santa Claus und seine ganzen Rentiere, die verbringen dann 3 Wochen in der Bar und saufen sich so richtig zu. Und dann geht ein Mann in die Bar rein und dann geht der Santa Claus zu ihm hin und sagt so: „Hey, sag einmal, der Rudolf, siehst du den da vorn mit seiner roten Nase, der weint die ganze Zeit, der hat auch so Liebeskummer. Kannst du nicht irgendwie ihm einen Witz verzählen oder irgendwas machen, dass er wieder lacht? Ich tät dir 1000 Dollar geben.“ Dann geht er zu ihm hin, gell, und flüstert ihm was ins Ohr und der Rudolf fängt an zum Lachen und lacht sich kaputt und er kann schon gar nicht mehr vor Lachen. Und der Santa Claus gibt ihm 1000 Dollar, gell, und der Mann geht wieder. Dann kommt der Mann nach 2 Wochen so zu Heilig Drei Könige wieder in die Kneipe rein und der Santa Claus und seine ganzen Rentiere sind alle noch dort. Und der Rudolf ist immer nur am Lachen und am Lachen. Und dann kommt der Santa Claus wieder her und sagt: „Alter, der geht mir so auf die Eier, der hört nicht auf zum Lachen. Weißt was, wenn du ihn wieder zum Weinen bringen kannst, kriegst du nochmal 1000 Dollar.“ Und dann geht er wieder hin und geht kurz raus mit ihm. Ist noch nicht ganz vorbei, gell? Dann geht er wieder hin, geht nochmal raus mit ihm, gell, kommt wieder rein und der Rudolf, der weint wieder die ganze Zeit. Und dann sagt der Santa Claus: „Da hast du deine 1000 Dollar, jetzt hab ich dir 2000 Dollar gegeben, jetzt musst du mir schon kurz erklären, wie du das gemacht hast.“ „Naja, also beim ersten Mal bin ich hingegangen und hab zu ihm gesagt: Ich wett, dass meiner länger ist als deiner. Dann hat er gelacht. Ja, und beim zweiten Mal? Ja, beim zweiten Mal haben wir nachgemessen.“